Liebe ist wie wildes Wasser, das sich durch Felzen zwängt. Liebe ist so wie ein Messer, das dir im Herzen brennt. Sie ist süß und sie ist bitter, ein Sturm, Wind und ein Haar. Für mich ist sie ein Rose, für dich ein Dornenstrahl. Wer nie weint und niemals trauert, der weiß auch nichts vom Glück. Wer nur sucht, was ewig dauert, versäumt den Augen.